Franz Werfel Gedichte Ich, nur ich, bin wie Glas, Durch mich schleudert die Welt Ihr schäumendes Übermaß, Die anderen sind wie Eisen und Holz, Auf ihren festen Charakter Die Undurchstrahlbarkeit stolz. Manchmal schauen sie zu mir hin Und sehen mich nur, Wenn ich von durchdringendem Strome Blind und qualmig bin. Ich staune Ich staune, dass die rote Farbe rot ist, Ich staune, dass die gelbe gelb erglimmt, Ich staune, dass was ringsum lebt, Nicht tot ist, und das, was tot ist, Nicht ins Leben stimmt, Ich staune, dass der Tag alltäglich nachtet, Wenn ihm das Licht verwest zur Dämmerung, Ich staune, dass früh morgens überfrachtet, Von Sonnenglück ein neuer kommt in Schwung, Ich staune, dass durch alle Lebenssprossen Das Männ und Weibliche geschieden bleibt, Und diese Zwieheit niemals ausgenossen, Als Wonne unsere Herzensfluten treibt, Mein Staunen ist kein Forschen nach dem Sinne, Mein Staunen ist des Sinnes selbst der Sinn, Nur durch Erstaunung werde ich meiner inne, Ich staune, dass ich staune, dass ich bin. An den Leser Mein einziger Wunsch ist, dir, oh Mensch, verwandt zu sein, Bist du schwarzer Akrobat, oder ruhst du noch in tiefer Mutterhut, Klingt dein Mädchenlied über den Hof, Längst du dein Floß im Abendschein, Bist du Soldat oder Aviatiker, voll Ausdauer und Mut, Trugst du als Kind auch ein Gewehr in grüner Armschlinge, Wenn es losging, entflog ein angebundener Stöpsel den Lauf, Mein Mensch, wenn ich Erinnerung singe, Sei nicht hart und löse dich mit mir in Tränen auf, Denn ich habe alle Schicksale durchgemacht, Ich weiß, das Gefühl von einsamen Hafenistinnen in Kurkapellen, Das Gefühl von schüchternen Gouvernanten in fremdem Familienkreis, Das Gefühl von Debutanten, die sich zitternd vor den Souffleurkasten stellen, Ich lebte im Walde, hatte ein Bahnhofsamt, Saß gebeugt über Kassabüchern und bediente ungeduldige Gäste, Als Heizer stand ich vor Kesseln, das Antlitz grell überflammt, Und als Kuli aß ich Abfall und Küchenreste, So gehöre ich dir und allen, wolle mir bitte nicht widerstehen, Oh, könnte es einmal geschehen, dass wir uns, Bruder, in die Arme fallen. Der Getreue So viele mit dir spielen, du spielst mit all den vielen, Mich aber merkst du nicht, ich bin im Hintergrunde, Dir nahe jede Stunde, mit zugefrorenem Munde und eisernem Gesicht, Die dich gern unterhalten, sie mögen ruhig walten, Sie sind kein Hindernis, es kommen immer neue, Und keiner, den ich scheue, denn ich bin der Getreue, Und du bist mir gewiss. Einst bist du abgedroschen, verblichen und erloschen, Und keiner um dich her, dann werde ich mich wenden, Zu ernten und zu enden, auf meinen festen Händen Trage ich dich über mein finstres Meer. Der schöne, strahlende Mensch Die Freunde, die mit mir sich unterhalten, Sonst oft missmutig leuchten vor Vergnügen, Lust wandeln sie in meinen schönen Zügen, Wohl Arm in Arm veredelte Gestalten. Ach, mein Gesicht kann niemals Würde halten, Und Ernst und Gleichmut will ihm nicht genügen, Weil tausend Lächeln in erneuten Flügen Sich ewig seinem Himmelsbild entfalten. Ich bin ein Corso auf besannten Plätzen, Ein Sommerfest mit Frauen und Bazaren, Mein Auge bricht von allzu viel erhellt sein. Ich will mich auf den Rasen niedersetzen Und mit der Erde in den Abend fahren, O Erde, Abendglück, O auf der Welt sein. Wanderlied Glaubst du, deine Schritte sind vergangen, Die einst Kies und Straßen überklangen? Deine Schwergesenkten, deine Leichtgelenkten, Deine Kindgedrängten, deine Volksvermengten, Deine Schritte laufen oder schleppen, Ewig weiter über Weg und Treppen. Glaubst du, deine Worte sind verloren, Die dein wallendes Gemüt geboren, Hangend in den Häusern unter Toren, Sinken sie in vorbestimmte Ohren, Bilden sich zu wunderlicher Stunde Und entflattern neu dem Enkel Munde? Glaubst du, Sohn, du könntest dein sie heißen, Schritt und Worte, die ins Weite reißen? Oder wehnst du, dass der graue Alte Anher diese sprach und jene walte Und ist gar aus meinem Lied zu lesen, Dass du selber der Bärtige gewesen? Ihr alle, alle, die ich bin, Ja, Freude, Freude ist der Sinn, In dem Ekel der Ewigkeit Trifft jeden seine Zeit und reißt ihn hin. Gott, Freude, Ziel der Verwandlung, Dem ich danken kann, Dass ich nie vorrin, wie ich nie voran, Ich stürze, ich bete an.